Ich habe in der Zeit auch schon vor 5 Jahren den Stefan kennengelernt, obwohl beide Charaktere recht unterschiedlich und schon sehr erfahren und erwachsen mit ihren eigenständigen Gedanken aufeinander zugegangen sind, sind sie doch so liebevoll und fürsorglich miteinander umgegangen, dass man von Anfang an gesagt hat, das passt. Man hat gesehen, sie gehen aufeinander zu. Die Stefanie hat den Stefan beeinflusst, der Stefan hat die Stefanie beeinflusst. Und sie haben eigentlich von Anfang an sehr gut miteinander funktioniert. Ich wünsche euch in dem Sinne, dass ihr das Wetter füreinander gut macht, nein, eigentlich mehr, dass ihr das Klima füreinander erhält. Weil das Wetter, das ist tagesabhängig, das kommt und geht, aber das Klima ist zeitbeständig. Und ich wünsche euch ein gutes Klima über eure nächsten Jahrzehnte, damit ihr nach wie vor so gut zueinander passt und nach wie vor euch so ergänzt, wie ihr das schon in den letzten 5 Jahren bewiesen habt. Alles Gute dem Brautpaar. Steffi habe ich vor kurzem gefragt, warum gerade Stefan, warum gerade er? Sie hat gesagt, weil er so lieb und schön ist, so sehr. In Zypern, wo Steffi geboren wurde, heißt dieser Satz, Giardine doso iberio jos ca io morphos. Und noch etwas will ich zum Schluss zu euch als Eheleute sagen. Die Eigenpersönlichkeit von jedem von euch in der Ehe, die bleibt. Die Eigenständigkeit geht aber verloren. Denn Gemeinsamkeit ist ab heute vertraglich geboren. Liebe Steffi, lieber Stefan, es ist eine riesige Freude, euch als Ehepaar hier zu sehen. Mögen alle eure Wünsche in Zukunft in Erfüllung gehen. Herzliche Gratulation, alles Gute. Das Wichtigste für mich ist es, dass ich jeden Tag mit dir an meiner Seite verbringen darf und so viel Spaß zu haben wie an unserem ersten Tag. Denn dein Humor war einer von den Gründen, warum ich mich in dich verliebt habe. Ich bin mir sicher, dass wir auch in unserer Ehe dieses Glück erhalten können. Du bist der wichtigste Mensch in meinem Leben. Ich liebe dich, mein Schatz.